Ein Ruhaka bitte, ich bin auf dem Entschuldigung Ich wollt nie Drogen nehmen, dafür ist es zu spät Ich sag wie ich verstecken kann, dass es mir nicht gut geht Weil mir zu anderen der Bezug fehlt War ich früher immer schon alleine auf dem Schulweg Verzeih die Fehler, der Papa kam so schnell Ich griff nach den Sternen, sie waren so schnell Heute trage ich Schuh, die großen Zuge Doch immer im März noch der Junge von dem Schulweg Immer im Bett, nur der Junge, der in der Torik lag Papa schlägt Mama, wenn er schlechte Laune hat Ich hab's paar Mal angesehen und kost' nicht glauben, was Bilder, so schlimm, sie kommen hoch, wenn ich träume nachts Und in der Schule war es auch nicht besser, denn Denn meine Lehrer waren auch nicht netter Freunde hatte ich weder heute noch damals Vielleicht haben sie recht und ich bin nur ein Versager Pio, wie ich halt den Joint in die Flamme Es tut weh, wenn Leute über dich lachen Warum ich, ich seh nur heut keine Nadel Bitte sag, warum enttäusch ich sie alle Ich wollt die Drogen nehmen, dafür ist es zu spät Ich sag, wie ich verstecken kann, dass es mir nicht gut geht Weil mir zu anderen der Bezug zählt War ich früher immer schon alleine auf dem Schulweg Verzeih die Fehler, der Papa kam so schnell Ich griff nach den Sternen, sie waren so hell Heute trage ich Schuhe, die kosten zu kag Das ist ein bisschen einfach, oder? Ich hab die Hook in einer Sekunde Kennst du das? Nein, Bruder Ich kenn das nicht, Bruder Das ist nur so einfach, ich kann mir immer denken, was kommt, weißt du? Das ist so dieser Rapper-Film, dieses so Du weißt einfach, welcher Reim jetzt kommt, weißt du? Und warum beleidigt er seinen Opa? Bruder mit Lilano, der ist... Guck mal Er hat damals einen großen Hype bekommen Wo er ein Beef hatte Mit seiner Mutter im Internet So, weißt du? Und er hat wahrscheinlich gedacht Dass das nochmal funktioniert Aber hat nicht nochmal funktioniert Er ist eigentlich privat ein sehr schlauer Er macht im Internet immer auf dumm so Aber privat ist er ein sehr schlauer Typ Weißt du? Also er ist auf jeden Fall vollkommen klar Und, äh, ja So Also ich hab keinen Kontakt mehr zu ihm So Warum kein Kontakt? Bruder, guck mal Ich bin ein Mensch Wenn ich mit jemandem Kontakt habe Ich achte auch ein bisschen auf meine Freundschaft So, verstehst du? Ich bin keiner, der einfach da so einen Kontakt lässt Ja, nie für Zweck und Mittel Verstehst du? Und Bruder, irgendwie Hat er sich nicht gemeldet Nur so Er war auch richtig im Hype zu diesem Zeitpunkt Und vielleicht hat er sich gedacht Ich melde mich jetzt nicht, weil ich den Todeshype hab Oder er hat sich gedacht So, keine Ahnung So, und Bruder so Ja, nie, okay Bruder so Salam, wir sehen uns, tschüss Ja So, Libri Mama nimmt mich in den Arm So wie Togepi Ich kann zwar nix Doch South Island haben sie tot gestreamt Pio, wie ich halt den Joint in die Flamme Es tut weh, wenn Leute über dich lachen Warum ich? Ich seh nur heut keine Nadel Bitte sag, warum enttäusch ich sie alle Ich wollt die Drogen nehmen Dafür ist es zu spät Sag, wie ich verstecken kann Dass es mir nicht gut geht Weil mir zu anderen der Bezug fehlt War ich früher immer schon alleine Auf dem Schulweg Verzeih die Fehler Der Haftfall kam so schnell Ich find den Song nicht mal schlecht Also das ist die Musikrichtung Die er halt macht So, weißt du Entweder man feiert Oder man feiert's nicht So Ich griff nach den Sternen Sie waren so hell Heute Tag Und ich find diese deep Message Hinter den Song Find ich cool Äh, Bros Dankeschön für den Verschenken Ich küss eure Herzen Was sagt ihr jetzt jetzt? Ich find den Song nicht schlecht Find den gut? Also privat jetzt mir den anhören Ist was anderes Aber so objektiv Ich find den nicht schlecht, Bruder Ich find den Song nicht schlecht Nee, ich find den nicht schlecht Ich find, man kann sich Ich kann verstehen, wenn Leute den Song Sich geben und feiern Weil da kann ich verstehen Der ist kompakt, der Song Weißt du Und Lano hat Ahnung von kompakt Von, von, ähm Ähm Ich hab jetzt vergessen, wie das heißt